Ich werde allen erzählen, wie schlecht du zu mir bist, wie viel du immer trinkst, auf meine Kosten. Ich werde allen erzählen, wie eklig du am Morgen immer zu mir bist und wie du mir in die Zunge gewissen hast beim Küssen. Ich werde allen erzählen, dass du meine liebsten Bücher im Antiquariat verkauft hast und auch die Sache mit meiner Polaroid im Leihhaus. Ich werde allen alles erzählen. Jeder weiß dann, wie schlecht du bist. Und die Besten unter ihnen wissen dann, wie sehr ich dich trotzdem liebe.